Wir machen jetzt so viel an euch. Wir haben uns gedacht, wir fahren jetzt mal ins Allgäu, die Allgäu-Leute besuchen, weil wir dies ja nicht so viel Zeit haben um ganz mitzufahren. Wir haben jetzt Freitag und wir fahren bis Sonntag einfach mal ins Allgäu und dann gucken wir mal was die so treiben. Und gehen jetzt einfach mal noch neben Dave, Leon und Tom nach an Phil und Nils holen. Und das brachte mich über die schlafende Eher. Oh! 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 Ich hörte das Rauschen. Der Donau nicht mehr. Oh! Oh! Oh. Oh! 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 Ich hörte das Rauschen der Donau nicht näher. You've got my heart to say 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 I'm driving too far And there's a heavy cloud inside my head But I'm feeling so lonely Put myself into bed I'm driving around, I've got nothing to do I'm hanging around, I'm waiting for you But nothing ever happens And I wonder Bam, bam Shhh We're coming here for the Mozart I thought I was going to do this No more Ja All the way back Leck mich am Arsch Hausfrauen weggeputzt Ich war jung und brauchte das Geld Im Wald auf der Heidi 1-3 Inzestbauern vom Rammlerhof Oh Wurder Und rin. Lass mich schon. Aber lass mich schlippen. Und rin. Oh Gott! So sollte man es nicht machen, wie er gerade diesen Sprungstart gemacht hatte. Die kreativen Köpfe bei schönem Wetter, man muss immer so lange Gitarre spielen, bis die Sonne lacht. Ein Panoramablick, das hier, ein Panoramablick! Heilig! Komm, nochmal versuch! лю-oh! Jawoll! Real town, it's good to me, oh yeah, take it everybody, oh yeah, take it everybody, it's time to say goodbye. Jetzt bin ich alt und brauch immer noch Geld. Oh my God!